Was soll ich denn sagen? Ich hab ja wohl größere Löffel als du, Ottilie. Ja, toll. Aber trotz allem hat die See doch auch ihre schönen Seiten. Was meinst du? Ja, wir zum Beispiel allein in diesen wunderschönen kleinen Bötchen. Und da, schau dir die Natur an. Ist dir nicht wunderschön? Die Berge und die Strömungen. Oh, guck mal, da sind sogar Fische. Was? Fische? Wo sind denn Fische? Ja, schau doch mal. Oh! Oh, Tille! Oh, Tille! Oh, Gott! Oh, Tille! Oh, Tille! Warte, warte, ich komm dir zu Hilfe. Ich komm dir nach. Oh, immer dasselbe mit den Schäfchen. Oh, oh, ich komm dir in die Schäfchen. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Wer wagt es, hier in meinem Revier mit dem Boot einen Ausflug zu machen? Das waren Hoppel und Utilie von der Ostendel So, so Und was wollt ihr hier? Ich sollte euch eigentlich fressen Sagt mir einen guten Grund, warum ich das nicht tun sollte Nun, ähm, lieber, ähm, Wasserdrache, wenn ich dich so nennen darf Ja Ähm, uns wurden die Ostereier gestohlen Und deswegen sind wir jetzt auf der Suche nach ihnen Hast du vielleicht etwas bemerkt oder gesehen? Hm, Ostereier gestohlen? Mal überlegen Also eigentlich gäbe es da nur eine Insel Auf die die Ostereier dann noch sein könnten Auf der Insel des Zauberers Was? Ja, ja Oh mein Gott Hm, ich könnte euch hinführen Was? Wirklich? Hm, und, und was verlangst du dann von uns? Nicht viel Außer Da ich, ähm, Zahnschmerzen habe Wenn du mir den Zahn rausziehst Helfe ich dir Ich werde auch sicher nicht nach dir schnappen Versprochen Wenn der Zahn draußen ist Zeige ich euch Wo die Zauberinsel ist Denn Ostereier haben, wie jeder weiß, Magie Nur da könnten sie also logischerweise sein Also, was sagst du, Hoppel? Traust du dich? Hoppel, tu es nicht! Hm, doch Also, wenn du nicht zubeißt Dann Dann bin ich mal so nett Und zieh dir diesen schmerzenden Zahn raus Ja, gut Na dann, los! Ich hab ja schon Maul, Affenfeil Natürlich Der hier? Ja Los, zieh! Okay Hoppel? Hoppel, alles in Ordnung mit dir? Ja Na, abgesehen davon, dass ich jetzt klitschnass bin Alles super Und, Drache, wie geht's dir? Alles bestens, danke Na dann, zeige uns bitte Den Weg zu dieser Zauberinsel Auf das wir die Eier finden Na dann, folgt mir mal Hupala! Vorsicht, Hoppel, pass auf Dass du nicht ins Wasser fällst Oh, schau mal da Ah, ist das diese Zauberhafte Insel? Hm, na ja Ich glaube ja weniger Obwohl sie zauberhafte Tiere beherbergt Hoppel, schau mal So, da wären wir Da drüben Ist sie Und das da Auf der Insel Ist die Burg Eines mächtigen Zauberers Dort Werdet ihr garantiert Eure verlorengegangenen Ostereier finden Das hoffe ich zumindest Weiter kann ich euch nicht helfen Denn Ich bin ein Wasserdrache Und an das Wasser gebunden Na dann mal viel Glück Ihr werdet es brauchen Ja, danke So Das hätten wir schon mal geschafft Da liegt sie also dann vor uns Die Zauberinsel Die Zauberinsel Die Zauberinsel Die Zauberinsel